Du bist ein Stalker, ja. Aber ich finde, also nach Judy findet er bei mir nichts. Muss ich noch einmal raus und einmal neu anfangen, oder was? Nein, ist er ist noch am mühsam. Generieren, jetzt mal ganz ruhig. Ah, Mensch, sag doch das! Kokinator, was ist mühsam? Er ist so, aha, das mit der Spiele oder das mit dem Gesetz ist wahrscheinlich mühsam. Oder der Game Rocker? Ich denke Letzteres. Ja, darum haben wir ja ein passendes Passwort dazu. Oh, ich habe es schon wieder vergessen. Warte, ich muss eigentlich nachschauen. Ja, du siehst aber das Game ja nicht, also. Ah, nein, jetzt hast du es ja gelöscht. Ah, du bist ein Sack. Du hast es wieder gelöscht. Ja, natürlich, sonst weiss es die ganze Welt. Ctrl C. Ja, das habe ich nicht gemacht. Ah, ich probiere es dann einfach. Wegen dem bist ja du ein kleiner Noob. Ja, das sehe ich auch so. So, Ich glaube, er hat es wäre nicht verstanden. Nein, es wäre ein Hinweis, jetzt nicht verstanden. Es geht doch Also, nicht ums ich Verstehen, es geht ums Lesen. Ich glaube, es sollte jetzt funktionieren. Oh, scheiße, ich hab Mods gar nicht eingeschaltet. Bäh. Ja, dann musst du noch einmal raus. Ah, sehr gut. Ich kann. Siehst du mich? Ich kann. Ja, ich sehe ihn und ich kann. Moment. Ich sehe nicht, dass nicht du siehst. Ja, also PC sollte im Fall nicht so Stress sein, aber das mit dem Laptop kann ich also bestätigen, das ist uhure mühsam. Verdammt, Ja. ich hasse doch. Du, das Einzige, was du willst, ist ein CD-ROM und 10 Jahre alte Games spielen. Judy, musst du mir das Passwort nochmal geben? Lass irgendjemand zu, was eh nicht weiss. Ist nur der Kokinator da. Ja. Das Aber weiß ich nein, nicht. ich bin auch am Aufnehmen, ich schreib's. Eben, wir weiss ja nicht, wie viele Leute das nachher plötzlich auf YouTube gleich noch Also. zuschauen. Es steht noch mal. Jetzt muss ich schnell Aber sagen. das. Ah, nein, ich habe etwas vergessen. Ah, okay, verdammt. So geht's. Alright, I see. Ist gut, hast du's bei drin Also, das und sind sie. dabei. So, jetzt komme ich gerade auf die Welt. Nein, kann nicht sein, du musst zuerst noch Charakter auswählen. Aha, das stimmt, ich muss ja noch den Charakter auswählen. Wir haben im Vorneweg schon ein bisschen diskutiert, wer was macht und wer übernimmt. Und ich bin, was habe ich jetzt gesagt? Bin ich der Wolfgang oder bin ich der Woody? Scheiße, wieso bist du so viel schneller als ich? Du bist der Woody. Wo bist du? Sehe ich gar nicht. Ich bin der Also ich gehe mal Richtung Norden. Okay, ich Richtung Süden, weil dort ist es warm. Und tönt vor allem viel Sticks und Gras sammeln. Oh, Gras und ist immer gut, bei Gras bin ich immer zu haben. Und Futter. Und Ich habe Futter. da schon einen Weg. Und ich brauche finde den da schon Axt und ich brauche die Sticks und ich muss das Feuer parat haben auf die Nacht an. Ja, genau. Und für ein Feuer brauchen wir was? Sag noch schnell noch Feuerstein, oder nicht? Nein, Holz Nein, und nein, Sticks. Holz lang. Holz, Holz und, lang. Holz und Schon. Stick. Ich bin da beim Wasser, beim... Ihr wisst, was ich meine. Dort, wo es eben kein Wasser hat. Also ich komme da schon in die Steppe, das ist sehr gut. Aber ich sammle jetzt zuerst noch schnell alle Rüebli ein. Hast du gesehen, das ist eine Minimap, gell? Das ist geil. Ja, das ist cool, das ist cool, das ist super. Da sehe ich sogar, wo ihr sind. Das ist mega cool. Feuerstein brauchen wir doch auch noch aus irgendeinem Grund. Ja, Für das eine ist, Axt. ja, ohne Feuerstein kannst du kein Werkzeug machen, das ist sehr wichtig. Wie viel Feuerstein? Drei, oder? Eine langt zum Axt bauen. Dann baue ich mir doch gerade mal eine Axt. Ist sehr zu Schätzli. empfehlen, ja. Ich habe noch Ich grad glaube, ich bin da schon im Sumpf. Das wäre zu geil. Nein, ist nicht Sumpf, ist irgendetwas anderes. Aber ich gehe da mal schnell in die Steppen rüber und schauen, was es da Oh, hat. Also am besten als Starter zum Aufkommen ist so ein hellgrünes Gebiet, weil dort hast du eigentlich so alles, was brauchst du am Anfang. Ah, ich wäre da neben den Smells like a sad house. Wie heissen die Dinger auch da schon wieder? Die, die Kacke abliefern. Buffalos? Ja, Oh cool, wo bist du? Ah, dort Im unten, okay. Süden. Ja, ich sehe dich. Dort, wo es warm Der ist. mit dem Bart. Natürlich. Extrem Ja, und- cool wäre ja noch, wenn wir gerade könnten anfangen, Ding bauen, oder? Weißt du, Zeug ausgraben mit der Schaufel. Aber das brauchen wir zuerst an die Werkbank. Nein, Ja, für das was für ein brauchst du so eine Forschungsstation. Darum brauchen wir eben zuerst eine Basis. Das ist das die Blume, Abigails Blume. Und wenn ist die gut? Einfach plötzlich. Du mal rechts drauf klicken Ja. und dann sagt sie dir, wie es aussieht. Growing stronger. Und sobald sie sagt, Time to play, dann geht's los. Der Witz Time ist, to play, ich bin ja, im Fall- es ist Zeit zu play. Sie Es sieht ist dann Zeit- sehr rot und offen aus, wie halt eine Blume, die aufgeht. Also ich bin, glaube ich, im Sumpf. Ich schau mal. Kannst du Nein, mal? das Ist das nicht Sumpf gewesen? Das ist so? dunkelgrün. Ja. Also ich bin Nein, nicht das, das vorher. Das Gebiet vorher. Westen unterwegs. Nein, das sind nur Kröten, Ja, genau. Kröten, Teich. Zeug. Aber ist eigentlich auch gut, zum dort kann man Boss abliefern, sofern es nicht Winter ist. Okay, jetzt sind die dort rauf, dann gehe ich mal nach Also ich bin hier in einem grünen Teil gelandet, das sieht ziemlich gross aus, aber es hat nichts da. Irgendwie. Nähe von einem Dorf. Bist du im Schweinedorf? Ja, es war einfach ein Schweinehaus gewesen. Das heisst jetzt noch nicht. Aber verleitet dich schon dazu, das als Dorf zu bezeichnen. Ja, es ist einfach ein Schweinehaus gewesen. Nein, nein, musst nicht aufgeben, lieber Kukinato, du musst nicht aufgeben. Es kommt dann schon der Zeitpunkt, wo du etwas findest. Oder Also ich hab dich gehört im Fall. Ich schau mal, was rum ist. Es liegt noch Zeug bei uns rum. Der Skara hat ein riesen Archiv an alten Das Problem ist, ich habe im Fall gerade mega Zeug weggerührt. Aber was ist denn nicht gut mit dem Scaris im Vorschlag? Ich finde das perfekt. Externes CD-ROM und mit dem Emulator Also würde ich auch kannst du alles alte Zeug gamen. Ja, also musst du Kukinato fragen. Also ich meine, billiger geht es nicht. Das kostet die, was kostet das? 30 Stutz für die Serie? Wo bist du jetzt da eigentlich nicht? Komm jetzt da hin. Biene? Ah, Was suchen wir jetzt noch? Was ist sekundär? Ja, das Wichtigste ist mal ein guter Ort mit Hasen und Bifalos. Dann wäre es Also schön Hasen hat's da bei mir Gefunden. gehabt. zu wissen, Mit wo der der Hase Sumpf habe ich ist. momentan noch ein Ich sollte einfach noch irgendwo ein bisschen Wald haben. Schreit einfach, wenn ihr irgendetwas Spektakuläres seht oder wo so außergewöhnlich ist. Bienenstock, Die werden kartografiert, das ist super, ja. Beere. Etwas Spektakuläres. Ich habe so einen Allraunen, bringt mir das etwas? Ja, versuch's mal einzufangen. Ja, wie? Sie lacht die aus. Ja, die läuft mir jetzt die ganze Zeit nach, ja, sie lacht mich aus. Gebe ich dir recht. Der Tag ist ja mega lang. Also ich laufe jetzt einfach da weiter Richtung nie ohne Osten. Aber denkst du, dass du ein Feuer parat hast, gell? Nur so als stille Hinweis. Oh, So mega was viel brauche ich für Feuer? Holz, gell, hast du gesagt? Holz und Stick. Sechs Holz längt nicht für die Sticks ganze. habe ich, brauche Holz, vor allem. Gut. Okay, warte, komm, nehmen wir an, noch schnell mit. Brauchst du nicht noch Gras? Kann sein, ja, weiss nicht auswendig. Aber so Sachen musst du eh sammeln. Also wenn du mit Sticks, Gras und Holz hast, dann machst du irgendetwas falsch. Gut. Grüne Pilzli sind auch gut, oder? Weil ich habe da gerade ein paar. Für geistige Gesundheit, wenn du es gekocht hast, ja. Kochen sind wir im Fall noch gut nicht. Also brauchst du nur das Feuer im Moment. Rebel nenne ich. Also da hat es irgendwie nichts Gescheites. Ich tue nicht drüber kochen, oder brauchen wir die für irgendetwas? Nein, am Anfang kannst du nur von dem leben. Wenn du nicht, also wenn du vegetarisch unterwegs bist, hä? Nur dann natürlich. Ich Ah, bin da kommt schon die erste Spinnen auf mich zu. Hör doch auf. Ein Déjà-vu. Wie kann ich so einen Speer machen? Ah, brauche ich Seile dazu? Okay, dann mache Du ich hast den eh nachher. Forschungsstation. Darum dürfen wir eben nicht zu lange warten mit der Basis Da hat's bauen wegen dieser Fisch. Da Forschungsstation. hat's Fisch. Ja, ich bin im Fall schon am östlichen Ende meiner Meinung nach der Map. Ich gehe jetzt eher Richtung Süden. Also ich glaube, wir haben relativ in der Mitte gestartet, wenn ich jetzt mal so am Umschauen bin. Also ich bin unterwegs Richtung Westen. Ah, der Sumpf, ich habe den Sumpf gefunden, sehr schön. Und ich Ich kann ja glaube, nachher schnell schauen, wie das da aussieht. Achtung, es gibt Feuer. Oh ja, scheiße. Ich muss auch Feuer Ich glaub, machen. der stirbt. Wer stirbt heute als erstes? Wer bringt am Freitag in der Woche Bier? Ich sterbe heute nicht. Ich habe Ich mir bringe einfach ganz keine Würstchen, wenn ich muss Bier bringen muss. Das ist das. Eigentlich ist das letzte Mal schon sollen Bier bringen. Hast du dich Kannst du eigentlich Biere auch, Ja, kannst du auch, klar. Ich will sogar die Beere zuerst, weil ich vergammelt schnell. Okay. Gut. Kochen einfach alles. Oh, gang nicht dort rauf. Nimm doch zuerst den. Also ich glaube, wir müssen dem Kukinator noch einmal erklären, wie du das gemeint hast mit dem externen Laufwerk oder mit dem Image erstellen. Also du Ich glaube, er hat nicht so Erfahrung mit Daemon Tools wie wir. Ich weiß nicht, ob wir das dürfen öffentlich jetzt machen da. Keine Ahnung. Also ich bin am Aufnehmen, ich sag's einfach. Also gut. Google mal nach Daemon Tools. Daemon Tools heisst's. Ich erkläre das sonst gerne ein anderes Mal. Vielleicht nicht gerade so öffentlich. Ja. So, Ja. Für etwas haben wir ja einen Discord, wo man sich auch kann daraus austauschen kann. Genau. Quatsch ist mir an, ich erkläre das gerne. Sehr gut. Also ich gehe in dem Fall jetzt weiter Richtung Westen, oder? Du machst quasi ein Abbild von deiner CD. Nein, du kannst ja das offiziell machen, ist kein Problem, du hast ja die Original-CD, das darfst du machen mit der, was du willst. Du machst ein Abbild von deiner CD, scheissegal an welchem PC. Muss man vielleicht erklären, wie man ein Image macht? Ich kannst in Daemon Tools direkt ein Image machen, sonst gibt es Ich so hab's bis Tools, jetzt aber noch so CDX zum gemacht. Beispiel. Also es geht auch im Daemon Tools, glaube ich, oder? Ja, ich habe es Und nachher tust du quasi mit Daemon Tools, kannst du nachher wie ein Laufwerk hinzufügen deinem PC. Und dann tust du dem Laufwerk sagen, es soll die CD, die ja eigentlich eine Datei ist, auf deinem PC, also quasi als CD rein und dann hast du das CD-Laufwerk. Ein bisschen wirr erklärt gewesen, kann das sein? Aber Ja, du bist ja schon. du bist nicht nur verwirrt, ah, nein, dann müsste man schon ein bisschen. Entschuldigung. Ich brauche schnell eine Aufgabe. Gold brauchen wir unbedingt auch. Nur so noch Gold. so Okay, schnell ich baue mir jetzt reingeworfen, für den Pickel. Ja, das ist gut. falls jemand bei Gold vorbeiläuft. Ja, ich laufe da am südlichen Ende von der Insel weg entlang. Dann Programm hast du heisst- Karten gedreht. Daemon Tools, Nein, nein. ich kann das nachher schreiben. Jetzt ist gerade der schlechte Zeitpunkt, aber, Aber ich ha Gold gefunden. Da ist ein Steingebiet. Ich tue jetzt einfach da unten, warte, ich muss mal schauen, wo ihr seid. Map. Also ich habe noch gar nichts Gescheites gefunden, ehrlich gesagt. Also ich wüsste schon kommst du relativ einen guten Ort, recht zentral habe ich das Judy, Gefühl. kommst du jetzt da recht die Richtung mehr? Ich tue da nur schnell Gold abbauen, weil ich will etwas am anderen Ort Okay, bauen, dann vorausgesetzt, dort so hat's eher Richtung Wasserfälle. Norden? In dem Nein, Fall. Ja, die ich meine, andere du gehst Richtung Norden. Ich gehe Richtung Norden, ja. Ja, gang du. Ich gang wieder Richtung Osten. Immer ein Feuer parat haben. Spende Licht, rette Leben. Am besten schon So. vorproduzieren, dann hast du es dann auch. Das kann ich eben irgendwie nicht, weil ich dumm Das bin. kann ich auch nicht im Fall. Ich produziere Also das es letzte Mal habe ich einfach das nicht können. und wenn es setzen müsst, dann tun ihr rechtsklicken und dann wird es nicht gesetzt. Aha, ich kann natürlich da sagen, bauen. Ja, aber weißt du was? Es geht ein Scheiß. Nein, das bringt doch nichts. Komm, das ist okay. Muss ich Blümchen sammeln? Da kann ich so einen Blumenhut machen, oder? Da Das habe ist ich schon eine gute Idee. anderthalb. Ja, so weit bin ich noch nicht. Oh, ich muss da noch schnell ein bisschen etwas essen vielleicht. Wie viel brauche ich da für den Blümli-Hut? Aber guys, ready to 12. play? She needs more space. But she needs some space. Was heißt Also, das? jetzt musst du musst etwas töten. Du musst sie auf den Boden legen und du musst etwas in der Nähe töten. Zum Beispiel so ein Schmetterling. Nein, ein Schmetterling ist zu wenig, es braucht doch ein mehr Leben. Zum Beispiel eine Spinne. Bist du sicher? Yep. Ich habe aber gelesen, dass ein Schmetterling auch gegangen. Der hat nur einen Lebenspunkt. Habe ich gelesen vorher gerade. Was? Ja? Also habe ich vorher gerade gelesen, das heisst nicht, dass es geht. Was, dann hat sie Vielleicht mehr ist ja wirklich Lebenspunkte? Ich weiß. Nein, es hat nur einen Lebenspunkt. Versuch's einfach mal. Ich verliere ja nichts, oder? Ja, gut, ja, machen wir. Abgesehen davon, dass du einen Schmetterling tötest und ich das moralisch, ethisch verwerflich finde, ist das okay. Ich sehe aus wie ein Hippie. Scheiß auf irgendwelche Ethik. Geil. Sehr schön. Das Problem ist, ich mag ihm nicht nachher und mein Hut ist da irgendwo. Wo ist er da? Ah, da ging es vielleicht noch auf. Ja, aber das lohnt sich nicht. Ich Oh, wir sind echt am Aufklären. Ja, ich gang da mal runter. Durchs Spinnenvolk durch da. Oh, es ist schon wieder irgendwie anders. Ja, Abend. Noch nicht schlimm. Hast du Spinnenvolk? Also bei mir hat es Spinnen und Säue. Ja, en masse. Aber wir brauchen, glaube ich, weder das eine noch das andere, oder? Momentan. Momentan nicht, nein. Ich bin da, glaube ich, am Ende der Welt. Aber viel Gras und Sticks brauchen wir. Damit wir können Fallen Oh, bauen. dann müssen wir da auf die andere Seite. Ich muss einfach da irgendwie auf die andere Seite kommen. Alright. Ich schaue da, dass ich mal irgendwie rüberkomme. Aber da hat es irgendwie keinen Übergang. Das ist halt blöd. Kann man Brücken bauen in dem Game? Nein. Wie Brauchen wir sonst noch gerade irgendetwas ganz Wichtiges? Kohle wäre noch cool. Gut, können wir herstellen, oder? Du musst einfach ein bisschen Wald abfackeln. Bin ich noch gut in dem. Aber für was brauchst du Kohle? Für Kochtöpfe und für die Drying Racks. Okay, was das zweite war, weiss ich nicht. Die Trocknungsdinge, die wir zu Fest aufhängen. Genau. Aha, okay. Wie heisst das so deutsch? Trockengestellt, keine Ahnung. Keine Ahnung. Also ich kann dir so Mist noch bringen, jetzt schon, wenn du willst. Schon Ja, ganz sammle viel. doch. Ja, klar, natürlich. Wenn du schon dort bist. Hat es dort eine Herde? Ja. Wie viel sind es etwa? Also ich... Ja, warte, ich schaue gerade. 1, 2, 3, 4, Wenn wir jetzt nach dieser 5. Nacht, die jetzt übrigens gerade ist, du kannst ein Feuer nicht machen, Game Rocker. Ja, Gut. Ich auch. Also, also ich hoffe. ja, ich auch. Ja. Du Ich habe einfach keinen Stein. Stein brauchen wir ja nicht, oder? Also da hinten sind wir schon gewesen. Hä? Also dann gehe ich da jetzt wieder Richtung Süden in dem Fall. Dort ist der Sumpf. Was, da wo ich jetzt Richtung Süden laufe? Ja, aber warte mal, ich schau mal dort im Jetzt könnten wir es irgendwo Savannengebiet. sammeln, oder? Weil ich denke, dort gibt es wahrscheinlich Basis. Ich bin jetzt mal am Schauen, gibt es da... Kannst du mal das gelbe Gebiet und auch dir mithelfen aufklären, damit wir sehen, was Hasenlöcher hat? Ja, bin ich dran. Weil wenn's- Bin ich dran, da jetzt Hasenlöcher. Auf jeden Fall, Das ja. muss massenhaft haben, weil das wäre perfekt. Da haben wir gerade einen Sumpf unten dran, wo wir können Bossmonster abladen. Achtung, es geht richtig nach. Papyrus, das sieht recht geil aus da. Drei Hasenlöcher habe ich da Oh, bei aber es hat mir. Bifalos, da Vier. müssen wir echt aufpassen. Ja, ich weiß nicht, ob das langt. Aber Bifalos hat, also wenn wir da irgendetwas bauen können, wäre mega cool. Wo da? Wieso? Ah. Oh Mist. Also Hasenlöcher hat es da zu wenig. Ja, es hat nicht so viel. Komm, wir schauen noch schnell. Oh, scheiße, es ist Nacht. Wer stirbt als erstes? Ich nicht. Wer kommt denn da? Hallo Judy! All greetings to you, Game Rocker. Dankeschön. Schön bist du bei mir. Bin ich gut gewesen und habe ein Feuer gemacht, hä? Aber ich habe Hast du dafür mir sonst nichts. Garten Ah, mal, ich habe ja da. angestellt? Ich habe da noch ein paar Beere, die ich kann schnell vertun. Kannst du mal deinen Charakter reden lassen? Warte, ich bin jetzt sehr schnell Pilz zum Kochen. Wie kann ich den Charakter reden lassen? Und klickst einfach auf etwas drauf, zum Beispiel auf mich. Wieso würde ich da? Da vielleicht Hast du eine lustige Anmerkung, dass in dem Spiel hat jeder Charakter hat ein eigenes Instrument als Stimme. Also ich bin irgendwie... Keine Ahnung, was das ist. Du hast etwas recht Tiefes. Ja. Wieso habe ich so Ja, ich grauen bin Rand um Kontrabass mich oder herum? ein Cello. Ja, irgendwie so Was, etwas, ja. Wieso habe ich so wie einen Nebel rundherum? Weil du wahrscheinlich benebelt bist. Nebel. Ja, es ist so, weißt, so Fokus rundherum irgendwie. Oh, da ist etwas Lustiges. Das ist wahrscheinlich dein Geist, den du belebt hast. Hast du den Geist belebt, dann hast du vielleicht eine miserable Ich würde gerne. geistige Gesundheit. Ja, ich habe eine extrem gute geistige Gesundheit. Hey, ich nehme so viel Scheiße mit. Oh, Prickle like me. Was Also machst du da für hat komisches Zeug? nochmal so einen Bungalow-Herde, oder wie heissen die Viecher? Buffalo. Bifalo. Bifalo, da hat es eine recht grosse Büffelherde. Ja. Aber ich gehe mal noch weiter Richtung Süden, hä? Oh ja, die ist echt riesig, mega cool. Und da hat es auch Hasenlöcher. Ich gehe da rauf, Richtung Norden. Aber Da, wo ich dafür gemeint habe, der Tutti gegangen her. Untersuche verdächtiger Erdhaufen. Lass sie noch 33 sein. Grad. Wollte ich mich auch machen. Untersuche Tierfährte. Lass sie noch sein, weil da kann je nachdem ein Werwolf am Schluss sein. Da sind wir noch nicht bereit dafür. Also du nicht, hä? Ich schon. Okay, mach. Nein, ich sammle noch ein bisschen Scheiße ein, das ist schon gut. Da oben hat es einfach zu wenig Hasenlöcher. Wir müssen es weiter hinbauen. Ist zwar nicht optimal, aber von der geografischen Location. Aber geht nicht anders. Also da hat es wieder ein Has gehabt, aber es hat sonst nichts. Es hat wirklich fast nichts. Also einfach zum Sagen, zum uns dritten ernähren. Das letzte Mal haben wir irgendwie, ich glaub, mindestens 20 Fallen gehabt und es war dann schon knapp gewesen. Ja, wir müssen doch einfach schneller anfangen, so Gartenzeug aufbauen. Garten? Das ist sehr ineffizient, das Gartenzeug. Wieso willst du Gartenzeugs aufbauen? Also Also, da du jetzt meinst so mit Rüebli und Beere und so solches Zeug? Oh, ich sehe gerade, ich bin am Verhungern. Ja, einfach die Farm, die haben wir doch einfach zuerst mal viel zu spät anfangen bauen, meiner Meinung nach. Wir haben Keine Ahnung. gar keine Farm gemacht das letzte Mal. Mal, weißt du, die Bäume, wo man die Beere pflanzen oben dran und so Zeug. Beerepflanzen auf jeden Fall, ja. Die sind wichtig. Aber das heisst, die müsst jetzt eine Schaufel haben. Für die Schaufel brauchten wir eine Basis, wo das Werkzeugding wäre. Ja? Genau. Also ich wäre neume, wo es ziemlich viel Hasenlöcher hat, aber es ist irgendwie am Arsch von der Welt. Ja, das ist schon gerade ein bisschen weiter. Wir sollten gescheiter auch das Gebiet jetzt da in der Nähe von der Bifalos anschauen. Ja, da bin ich dran. Ich bin einfach da jetzt bis zu der Küste gelaufen und jetzt laufe ich einfach mal wieder rauf. Ja, du einfach mal alles aufklären, das passt schon. Und da ist nur, da, wie heisst das, die Wüste halt. Ich habe mir jetzt das Video angeschaut wegen dem Demon Tool und nicht, dass ich. Das ist mir zu hoch. Ja, okay. Lieber Kukinator, ich gebe dir sonst auch noch ein Tutorial dazu. Ich kann dir, ach so, dir eins machen. Also weißt du, man muss das nur einig gemacht haben und dann weiss man im Fall, wie es geht. Das ist. Ja, das ist Ich eigentlich habe recht am Anfang einfach. auch nicht gewusst, wie es geht. Ah, ich sehe die Hasenlöcher nicht, die du aufdeckst. Das ist ein bisschen blöd. Und das ist aber wirklich blöd. Da, wo wir jetzt so hassen, aber es ist nicht unbedingt ideal, finde ich. Also da ist fertig, da ist irgendwie voll Was ist denn doof. bei dem, das Karre, wo du als allererstes durchgelaufen bist, gerade nach dem, dort hat es auch noch so ein Savannengebiet gehabt. Siehst du, wahrscheinlich hast du kein, ich habe eben so einen Mod, wo die Hasenlöcher auf der Karte angezeigt werden. Warte, Daria, was? Das habe ich halt nicht. Oh verdammt, ich bin am Verhungern. Hey, ich brauche etwas zu fressen. Das ist nicht gut, oder? Wenn ich am Verhungern Oh, bin. ich hab den Dingkönig gefunden. Der supergeil. Der weiss, was ich meine. Nein, der Juti weiss, was ich meine. Ups. Der Schweinekönig. Schweinekönig, ja. Da hat irgendetwas gerufen, ich hab's nicht verstanden. Ich muss irgendwie sofort zu Food kommen. Sonst habe ich ein Problem. Ich glaube, dort hat es nicht mega viele Hasenlöcher gehabt, aber ich mag mich grad nicht erinnern. Aber ich laufe jetzt so noch schnell rauf, weil da wäre eigentlich gerade das Dorf. Oder? Der König ist im Dorf. In der Ja, Nähe. im Dorf, ja. Mist, da habe ich alles schon abgerasst. Finger Ah, oben. ein Rüebli. Yeah. Dorf nicht. Ich finde aber das Dorf nicht, aber ich werde es noch finden. Dann mal schauen, ob ich es Feuer machen kann, was muss sein. Ja, natürlich. Oh ja, das sollte ich vielleicht auch noch schnell schauen. Ja, habe ich. Gut. Scheiße, da habe ich alles schon abgerasst. Das ist nicht gut. Das heisst, ich muss da. Oder irgendjemand anderer hat da alles schon abgerasst. Der König ist eigentlich immer lieb zu mir, oder? Der ist sehr passend, ja. Ja, der ist so fett, der kann sich nicht bewegen. Ja, trotzdem. König ist immer lieb zu mir. Gut, es sei denn, du hast natürlich jetzt den Mod installiert, den ich heute drauf da habe. Dann später mit Feuer. Hey, habt ihr irgendetwas zu essen? Nur so nebenbei. Ah, da ist das Dorf. Nachher vom. Eine böse Blume. Nochmal böse Blume. Böse Blume finde ich nicht so geil. Mann, das ist eine Blume. Aber sie ist böse. Also ich habe das Dorf gefunden. Dorf ist mal gut. Ich komme mal Richtung Süden wieder. He? Ich habe Gold gefunden, aber das bringt mir nichts. Ich brauche etwas zu essen. Hey. Essen ist echt nicht mein Problem. Was hast denn du alles? Rüebli und Beere und. Ich habe nur Pilz. Schön. Da hat es ein riesen Dingnest. Sprung ins Wurmloch. Könnt ihr Oh, grad pass mal auf, das sind Killerbienen, gell? Die sind aggro. Ich müsste aber eine töten. Nein, nein, nein! Nein, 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 nein! Töt, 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 töt! Es ist nicht eine, es sind 37, 50, 100. Ja. Shit, da hat's da einmal nicht Frösche in dem Sumpf, wo man könnte killen. Doch, ich Die sind am Schlafen. Wieso? Wieso es Nacht pennen ist. die? Ah, Beri, danke. Kann ich Frösche töten mit meiner aktuellen? Ja, einer schafft schon, die sind oft sozial und da wird das ganze Froschrudel adden. Und was ist mit Maulwurf? Was ich finde am einfachsten ist Spinnen. Ja, wenn Ja, du da, das wo schaffst. Spinnen? Aber Spinnen geben dir doch grusiges Fleisch. Oh, verdammt. Ja, es geht ja nicht ums Essen, so wie ich das verstanden habe. Nein, es geht nicht ums Essen. Aha, bei mir geht's ums Essen. Ich brauche irgendwie Food. Weiss ich nicht, wie die das machen. Und nein, lieber Kukinator, das ist nicht illegal. Solange du das Original, also die Original-CD besitzt, ist es nicht illegal. In der Schweiz. In Ja, in Deutschland Deutschland darfst du im Fall nicht, ja. Das ist so. Und in Frankreich wahrscheinlich auch. Weiß ich nicht. Das gehört zu der EU. Also ich würde sagen, die haben doch etwa die gleiche Richtlinie. Scheiße, ich bin am Verhungern. Frankreich haben sie vor Jahren mal so ein Exempel statuiert. Irgendeine Waffe. Soll ich mal so eine Grasrüstung machen? Das ist irgendwie Waste of Gras, oder? Ja. Hey, wir haben kein geiles Hasengebiet, das kann ja nicht sein. Es gibt sicher irgendwas Geiles. Also. Ja, am Arsch der Welt, ja. Und dann ist der eine wieder am «Die Base ist hure Scheiße gesetzt.» Wer? Sagt doch niemand. Keine Ahnung wer. Ich würde hure gerne so einen Schmetterling töten, aber die säckeln immer davon. Ich habe einen gefangen. Ja, mach doch einen Maulwurf. Maulwurf. Ah, den kann ich auch essen. Okay, geil. Der wird gerade gegessen. Aber die Maulwurf Wie will nicht. schmeckt echt so ein Schmetterling? Ich stelle mir das ziemlich fad vor. Nach Regenbogen und Sommerpreisen. Du musst doch mit F kann ich irgendwie die Schmetterlinge nicht angreifen. Ja, weil sie nicht aggro sind. Das heisst, du musst zuerst Hit musst du draufklicken und nachher kannst du mit F. Ja, das Problem ist, weißt du, er bewegt sich immer weg. Ja, das hat ein Schmetterling so an sich. So ein blöder Schmetterling. Oh, verdammt! Scheiße! Monster, Monster, Monster! Shit, shit! Okay. Also da jetzt kenne ich Hase. Ich bin zurück in das Gebiet. Ja, ich Ich habe bin probiert, ja ein Ei zu klauen. Ein Loch. Zwei Ich habe Löcher. probiert, jemandem Es ein hat Ei zu zu wenig, ich bin klauen. schon schauen. Ja, super. Und ich klatsche da her. Wo soll ich her? Ah, du Also ich bin Richtung Süden unterwegs, Südosten, und habe da auch wieder so ein grünes Biom gefunden, aber kein Hasenlöcher. Dafür ein bisschen Früchte endlich einmal und ein bisschen Gemüse. Hey, also das ganze Savannengebiet ist voller Biffalos, darum hat es so wenig Hasen. Da hat es im Fall recht. Da hat es schon Hasen. Da hat es im Fall schon Hasen. Ja, aber das lange nicht. 2, 4, 5, 6, 7, 8 Hasenlöcher, da mal 9, 10, Was denn du? 11, 12, 13. Denkt das nicht? 14, 15, Ach, die sind eh irgendjemand anders. 15, 16. Wie viel willst du denn? Ja, zur Not, ich meine, zur Not können wir schon, wenn es nichts anderes gibt. Aber eben, wie gesagt, ich habe 20 Hasenlöcher gehabt das letzte Mal und es hat ganz knapp gelangt. Ja, also ganz knapp. Es war schon gut gewesen. Also, nein, also eigentlich hat es Führung gelangt. Komm. Es ist jetzt also Gut, nicht dann- so, dass wir so verfressene Siechen sind. Gut, wir haben Das Problem ist ja nachher- hauptsächlich gewesen, dass ich ständig habe müssen Fleisch haben. Das ist eigentlich das Hauptproblem Wir haben gewesen. uns Alpha-Fleisch ernährt. Ja. Ah, und was, wieso haben die denn nie Trauben gefressen und das Zeugs? Ja, Ja, das ist, bringt wir haben zu das wenig. verkocht. Aha, das haben wir ja mit verkocht. Ja klar, weil wir Fleischbällchen gemacht haben. Ja, ist gut, easy. Irgendwie ist es Ja. aber gleich ein dummes Gebiet. He? Ja, aber Dun ist eben nicht besser. Also ich glaube, wir sind gleich dort. Was sind Biffalos? Wieso zeigt mir das nicht an? Frage anders, wo hat es kein Biffalos? Ist das so? Ja. Ja. Das ist genau das Problem, weil dort, wo es Biffalos hat, hat es keinen Hasen. Und es ist wirklich Geh mal da voll bis mit Wurmloch Biffalos. und schau mal, wo Also ich ich herkomme. habe schon 21 Scheiße eingesammelt, nur schon durch ein bisschen umeinander rennen. Ich Ja, gehe mal ich ins auch. Wurmloch, dann wissen wir mehr. Ah, was Oh. habe ich denn da? Oh, was ist das? Oh, nicht gut, kann das sein? Mist, das ist irgendein Nashorn, hä? Oh verdammt, der greift mich an! Hör doch auf! Oh, das Wurmloch ist cool, das Zeug kann man nicht irgendwie anschreiben, oder? Du kannst ein Schild auch noch machen. Doch, das sollte man sogar machen, damit man es nie einmal weiss. Das Wurmloch geht im Fall ziemlich direkt rauf zu der Base von der. Ja, zu dem huren Dorf da, Säudörfli. Saudörfli. Das Wurmloch, das gerade nördlich gerade beim Portal ist. Oh, Skarasnik, du musst, glaub, schnell auf das antworten, was der Kukinator geschrieben hat. Das ist wahnsinnig viel. Oh, okay. Können Aber schnell, wir warte, wie es einfach nachher ist. Ich schaue es nach, sobald nachher. Und einen Laptop anschliessen könnte, dass dann das laufen würde. Sorry, wenn es eine dumme Frage ist, für Sachen habe ich nicht viel Plan. Ja, das ist, aber, warte schnell. Ich schaue es an, wenn Nacht ist. Ein externes Laufwerk? Ja, genau. Du kannst einfach. Es gibt USB, DVD. Genau, einfach Ein Walrosslager.